Spiritus medius incognitus. Das ist meine Begrüßung für die Leute. Oh, jetzt habe ich einen Fleck. Und jetzt auf noch. 500 Euro Stiegel, gut, servus. So, liebe Leute, Leutinnen, Edgar Wallet, der Spiritus Monster ist on the start. Wie man sagt, die liebe Kunigunde hat mir geschrieben und hat gesagt, sie ist verliebt in den Thomas, der aber mit der Bernadette zusammen ist. Mittlerweile haben die 2 Kinder miteinander, wobei die 2 Katzen haben, die Miki und die Muschi. Die Doris, die kleinere Tochter, die geht noch in die Volksschule und hat ein bisschen Angst vom Lehrer. Der Lehrer ist der heißt auch Thomas, aber der hat eine Frau, die heißt Barbara. Die Barbara ist die beste Freundin von dem Thomas seiner Frau. Genau. Und die Kunigunde fragt mich jetzt, was soll ich machen? Spirituell, ich muss es kurz wirken lassen. So, jetzt geht's wieder. Jetzt habe ich es wieder. Ich kriege ja die ganze Energie von Universum von oben. Universum, Spike, Proteine, nicht angreifbar. Jetzt kann nicht. Sexy bis 7 Achtel ist voll wieder in. Milchberger, wieder 500 Euro für die Werbung. Die Muschi und die Minki. Das eine ist eine 3-beinige Glückskatze und die Muschi, das ist auch Gott, die ist ein bisschen größer. Und die Agneta, also die Schwester von der Kunigunde, hat auch gesagt, sie soll den Edgar fragen, was jetzt da soll. Und dieser Thomas, mit dem sie jetzt so ein bisschen, ja, und die Bernadette, die Frau, die ist jetzt nicht so entspannt, weil der die Kunigunde kennengelernt hat, weil sie es noch nicht weiß, jetzt ist es nur entspannt, aber nachher wird es nicht so sein. Genau, und die Doris und die Kerstin, also die Kerstin ist die Cousine, die hat einen Audi, einen A1, wieder Werbung, und die hat die eine Katze zusammengeführt. Und so beißt sich der Kreis in den Schwaf. Und da hat sie mich jetzt gefragt, was sie machen sollen. Die Kunigunde, die Schwester von der Agneta, die Freundin von der Doris, von der Kerstin und vom Thomas, was will mit dem anderen, der bei der Schule arbeitet, der auch Thomas heißt. Das ist, übrigens, der hat auch eine Schwester, die ist eh nicht so schlecht, habe ich ein Foto gesehen. Und sie hat mir jetzt ein langes Seites geschrieben, 2 S, weil es wirklich lange ist, und hat mich gefragt, lieber Edgar Wallet, du bist ein sexy Biest, du bist aber nicht zugänglich für mich. Ja, weil du so sexy bist. Darum habe ich mir jetzt überlegt, den Thomas zu schnappen. Der Thomas ist aber mit der anderen zusammen, also der Schwester von der Barbara, und da läuft eh nichts mehr im Bett, haben sie gesagt. Also sie getrennt wurden sie voneinander befragt vom Reinhard Fendrich, also in der Show, und haben sie gesagt, da geht nichts mehr. Und die Frage war, lieber Edgar, du sexy bist, du spirituelles Wesen von oben gelesen, was soll ich da, soll ich mit einem Sex haben? Und ich sage klar, ich erkläre das jetzt in der kleinsten Kleinigkeit meiner Intention und sage, tu es einfach. Ist ja da wurscht, was soll denn vorkommen, was soll denn sein? Die Doris ist draußen, die Kerstin ist draußen, die 3-beinige Glückskatze bringt Glück. Die andere hat eh noch 4, ist ein bisschen blader und größer. Den Thomas gefreut, den Volksschullehrer ist wurscht, der Schwester der Barbara glaube ich auch. Also die Ehe ist verloren und verkauft. Also, ja, Edgar Wallet will immer das Beste für alle. Das heißt, füttert eure 3-läufige Glückskatze mit den Beinen, weil sonst rennt sich davon. Weil das ist eine hagliche Partie. So. Liebe Leute, der Edgar hat sich wieder voll ausgebrannt und ausgekannt. Das war also wieder Intuition. Liebe Leute, bleibt halt daheim. Es wird einen Autounfall geben zwischen Wien und Linz. So, Intuition eingeschlagen, weiter gesagt, befreit vom lieben Gott und so. Leger heute mit meinem super Leiberl, ist auch Werbung. So, ich bin dahin, weil sonst wird es zu lang. Lieber Thomas, liebe Kunigunde, macht es im Grunde gut, dann wird er passen. Für dich, Papa.